Über dem Nordatlantischen Ozean formieren sich derzeit Sturmtiefs und diese bringen bei uns einen markanten Wetterwechsel. Das Kältehoch wird sich verabschieden und hier draußen ist es zu sehen, das nächste Sturmtief knapp südlich von Island. Die Pfeile flott unterwegs und auch hier die Einfärbung geht schon ins gelbe Orange. Da ist Warmluft unterwegs und das Sturmtief gewinnt an Kraft und dann wird es viel Wind geben am Montag und den Zustrom subtropischer Warmluft. Da wird es deutlich wärmer, aber eben auch deutlich unbeständiger. Es wird immer wieder regnen. Teilweise auch kräftig zwischendurch auch trockene Abschnitte geben. Im Wesentlichen trocken verläuft der Sonntag. In der Mitte und im Süden des Landes fällt also kein Regen und auch kein Schnee. Dafür viel Sonnenschein nach örtlichem Nebel. Im Nordwesten hingegen sind die Wolken kompakt. Hier fällt teilweise Schnee oder Regen. An der Ostsee teilweise auch Schneeflocken. Ein paar nasse, ansonsten trockenes Wetter, ein paar dichtere Wolken. Vor allem im Norden und Westen sind die Wolken kompakter, sonst auch immer wieder Sonnenschein. Am meisten davon im Bayerischen Wald. Die Höchsttemperatur liegt zwischen minus 1 Grad im Vogtland und plus 9 Grad in Freiburg im Breisgau. Aber das ist nicht das Ende der Fahnenstange, denn der Südwestwind wird die Temperatur weiter auftreiben. Das ist die Windsituation am Sonntag, vor allem an der Nordsee ist der Wind schon kräftig unterwegs, genauso wie auf den Bergen und dann kommt am Montag der Sturm, speziell im Norden an der Nordseeküste, aber auch auf den Bergen örtlich drohen hier auch Orkanböen und nur neben dem Wind eben sind relativ viele Wolken unterwegs, die teilweise Regen bringen. Im Süden, speziell im Niederbayern, kann diese Möglicherweise auf dem gefrorenen Boden zu gefährlicher Glätte führen, wir werden wir die nächsten Tage noch genauer beleuchten. Hauptsächlich an der Nordsee der Sturm. Der wird am Dienstag vorübergehend nachlassen, ehe am Mittwoch der nächste Sturm droht. Mehr dazu hier im sieben tage trend